Aus Sitz Hol mal ein bisschen Luft Wenn du einen Ball im Maul drin hast, dann kriegst du auch keine Luft, Jeff Mach Platz Abkühlen Du kannst einen Ball nehmen Nimm den Ball Bleib doch liegen Ich werfe ihn dir sicher nicht, Jeff Wenn du so am Pumpen bist Du kannst ein bisschen laufen Dann kannst du es machen Der sah ziemlich verlassen aus Da muss man vielleicht ein bisschen was platt treten Aber dann hat man auch seine Ruhe Man muss nicht die ganze Zeit gucken ob da irgendwelche Rentner oder Kleinkinder um die Ecke stampfen Was ist denn das hier für ne ganze Zeit Die ganzen Spinnenweben hier schon wieder Manchmal wäre es nicht schlecht wenn man so 1,40 m wäre Ja 50 Nie wieder Probleme mit der Kacke Fall mir nicht runter Junge du bist heute auch nicht mehr alt Merke ich so Das war schon im Eimer War schon im Eimer War schon im Eimer Ja War wieder viel Leute War wieder viel Leute Der ist aber auch gut geflogen Ich glaube das geht halt nicht mehr mit dir Ich muss erst mal eine Pause machen glaube ich Das schafft man auch nur im Sommer Im Sommer kriegt man den Dobermann so kurz und klein Dass man selber noch fitter ist als der Hund Aber im Winter, Erz oder Frühling könnte vergessen Mensch, müssen wir jetzt alle auf die warten hier Komm Ich kann es ja noch eine Wurst setzen Da haben wir alles gesehen War alles gut für heute, ha Er bleibt schon auf den Dingern da stehen Auf dem Seil Und ich glaube für dich ist die Tour jetzt der Ende, ha Oder ein bisschen Pause Nicht dass du mir noch irgendwo runterfällst, ha Auf dem Seil Neufel tering Ich bewege Nichts Warte Stress Warte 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 Vielen Dank.